So, ich dachte, ich reagiere auf den neuen Song von Reportagen, weil der in meinen Augen richtig gut geworden ist. Ich lasse dir Scheffel direkt ein Like rein. Ja, Ferne von Reportagen noch nicht auf Spotify verfügbar, aber was demnächst auf jeden Fall. Ja. Freue mich schon, wenn der Song auf Spotify ist, weil das ist wieder ein Song, den ich halt mega fühle. Exit habe ich. Bei Exit hat es etwas gebraucht, bis ich den Song wirklich gefühlt habe, aber den Song direkt beim ersten Mal anhören gefühlt. Ja, es ist halt ein deeperer Track, also ja. Ja, wie man es von Reportagen nicht so ganz gewohnt ist, abgesehen von den Blutsaugerteilen. Ja. Aber keine Ahnung, so tiefe Tracks, das liegt ihm halt auch irgendwie. Und ich sitz vor dem zerknitterten Blatt, in meiner Brille spiegeln sich wieder die Lichter der Stadt. Ich bleibe. Ah, doch, Krone im Herz. Krone im Herz ist halt auch so ein etwas deeperer Song, ja. Keine Ahnung, stimmlich. Also, es ist halt anders als seine Battle-Rap-Tracks, aber ja. Es steht ihm halt einfach. Der Stadt. Ich bleibe wach und denke nach in der Nacht. Und manchmal schaue ich auch eine Doku über Biggie und Pac. Rest in peace. Aber meistens tippe ich Texte in mein Phone. Nimm das hier auf und teile meine Emotionen. Ja, habt ihr das gesehen? Da stand Blutsauger 4, also Reportagen plant schon Blutsauger 4. Vielleicht schreibe ich das nur auf und bring das gar nicht raus. Mach das für mich und du wirst diesen Track nie hören. Damals malten wir mit Kreide auf der Straße. Die Kids von heute tragen Louis und Versace. Ich weiß noch, wie es war. Kids von heute tragen Louis und Versace. Nee, würde ich. Komm. Gefällt mir beides nicht. Und auch so Gucci. Also, mir gefällt diese teure Scheiße halt einfach nicht. Ja. Das ist halt einfach da, damit die Leute sagen können: Hey, guck mal, ich hab Geld, ich kann mir so eine Scheiße kaufen. Ja, fühle ich halt einfach nicht. Ich kaufe meine T-Shirts halt einfach bei New Yorker und so, ja. Und ich brauche auch keinen 100, 200 € Gucci-Gürtel oder so eine Scheiße. Ja, finde ich einfach unnötig. Hab das erste Mal gekifft, war das erste Mal verliebt und hab das erste Mal ge jung und dumm schlägt. Ah. Reportagen hat das erste Mal ge. Ah. Das erste Mal ge jung und dumm Schlägerei, alles haben wir mitgemacht. Rausgehen erst um Mitternacht, saufen aus dem Literfass. Früher war das eine andere Welt. Und mit 18 hab ich mir alles auf Raten bestellt. Fuck it. Die Erfahrungen, die ich machte in meinem Leben, waren wichtig, denn sie machten mich nur reifer. Ich hatte Pech, ich hatte Glück und erinnere mich zurück. Nutze den Kopf als meinen Speicher. Jeder findet seinen Weg, auch wenn wir uns nicht mehr sehen und die Nächte werden leiser. Die Erfahrungen, die ich machte in meinem Leben, waren wichtig, denn sie machten mich nur reifer. Auf einmal war's. Die Hook ist aber auch einfach mega geil, aber. Komm, der Beat, das fällt mir jetzt erst auf. Also gibt's den Beat nicht bei irgendeinem anderen Song von einem anderen Rapper, also derselbe Beat? Also falls das halt so ein Freebeat ist. Der Beat kommt mir halt einfach extremst bekannt vor. So nicht mehr da, ich konnte keinen Abschied nehmen. Zwischen vielen Tränen sah ich mich am Abgrund stehen. Mach dir keine Sorgen, ich hab alles im Griff. Du warst immer wie ein Vater für mich. Jeder hat ihn schon verloren, einen Menschen, den man liebt. Hätte Savage auf Repeat, das war meine Therapie. Wir sind ständig umgezogen, haben im Hotel gewohnt. Ich war noch ziemlich jung und riss mich von meinen Eltern los. Habe nie nachgedacht, wenn es um meine Zukunft ging. Ich wollte erwachsen sein und nie wieder zur Schule gehen. Mein lila Rucksack mit dem Batman-Emblem hat von innen noch nie Hefte gesehen. Keine Hausaufgaben. Sogar heute bin ich immer noch ein Träumer. Erreiche meine Ziele, aber fühle mich wie ein Streuner. In der Tanke klauten wir die Zigarettenschachteln, die wir verkauften für eine Helly Hansen-Jacke. Heute verdiene ich mit Wörtern mein Geld und meine Stimme bleibt im Kopf, auch wenn mein Körper zerfällt. Wir waren keine Gangster, nur ein bisschen kriminell. Und eins habe ich gemerkt, deine Zeit vergeht zu schnell. Die Erfahrungen, die ich machte in meinem Leben, waren wichtig, denn sie machten mich nur reifer. Ich hatte Pech, ich hatte Glück und erinnere mich zurück, nutze den Kopf als meinen Speicher. Jeder findet seinen Weg, auch wenn wir uns nicht mehr sehen und die Nächte werden leiser.
Erfahrungen, die ich machte in meinem Leben, waren wichtig, denn sie machten mich nur reifer. Es hat sich viel verändert nach Blutsau. Ist auf jeden Fall ein geiler Song. Ich will das halt einfach durchhören und einfach nicht die ganze Zeit pausieren. Ne? Das ist schon ein starker Song. Sogar zwei hab mit Mama Kontakt, hab jetzt nie wieder Streit. Alle machen Fehler, genauso wie die Eltern. Früher oder später merkt man es dann selber. Jeder Mensch hat seine eigene Geschichte. Und das war meine eine Seite aus meinem Leben. Alter, der Beat ist auch krass. Stark, einfach stark.